Ja, warum nicht gleich so am Anfang hier, Mann, Alter? Achso, verstehe. Mann, du Höhrensohn! So, weg mal mit hier, Alter. Ey! Höhrensohn! Ich geb dir so eine Nackensche, dass dein Genick rausbricht, ey! Ja, genau, Alter. Mann, was ist das für ein Bastard hier, Alter? Jetzt reicht mir. Gut. Nee! Nein, so tief weg nicht denken. Dass ich von so einer Felsschlucht hier noch nie umlegen. Mann, das halbe Video steht schon wieder an diesem Bastard. Mann! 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 Nein, du wirst gewinnen! Du wirst gewinnen! der bestehende fahrt auf dich der eine neue damen d Komm schon, Mann. Ist das nicht so schwer jetzt, oder? Schön, wie kommt das? Mann, fick ihn doch mal, jetzt hier. Was macht ihr denn, Mann? Mann, tess ihn doch einfach mal hier. Mann, ich hasse ihn, Alter. Kopfbastard, Alter. Ja, tritt... Mann, fick ihn... Mann, der macht ja so viel Schaden, Alter. Ey! Na, imklich, Mann! Hurensohn! Fick dich, Alter! Du gewinnt! Bastard, Alter! Ja, genau so sieht eine Heususe aus, Alter. So, Saga, du bist der Nächste! Richtig stinkt so jetzt hier, Alter. Was? Ey! Hey! So, du wirst ein Kinderspiel jetzt auch weg. Ja, I know, alter Apokad! Ja, was? Bein' ich weiß! Das gibt's doch nicht, Etta! Wohin Sohn, Etta! Trinken! Schatz! Schatz! Wichser, alle sind so Huren, so ne! Ficken eure ganzen Mütter hier! Hey! Hey! Ey, Mann, Alter! Fick ihn doch einfach mal in den Arsch! Was ist daran so schwer, ey? Bastard! Ja, I know! Alter! Ja, hab ich verarscht! Jetzt kommt ihn oder was? Mann, Wohin Sohn! Wohin Sohn! Alter! Dann! Hau, wohinwohin! Hau, wohinwohin! Hau, wohinwohin! Hau, wohinwohin! Vielen Dank! Ich will mich verauschen! Nein! Oh, den sohn! Oh, den Fick ihn doch, Alter! Das war doch behindert, Mann! Stattdessen macht er... Bastard! Bastard! Ja, komm, Alter! Wirst du mir noch eine geben? Ja, endlich, Mann! Es bleibt bloß liegen! Puh! Bastard! Ja, ein Auer, Alter! Wirst du das aus, oder was? Puh! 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 Ey, Mann, so schnell kann doch keiner reagieren! Puh! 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 Halt dein Maul! Quatsch mal nicht voll! Puh! Ich kann mal ein Stück Scheiße sein! Wer ist jetzt nicht mit dem Fuß im Gesicht? Deinem Fuß in meinem Gesicht? Hm... Quatsch mal nicht voll jetzt hier! Ich bin doch schon... Mann, Alter! Du kriegst die Maki mit diesem... Zagat, so... Vegetarischer Bastard hier! Mann, ihr macht ständig das zu Ende hier! Kann hier auch was anderes? Außer deine Mami ficken hier? Ja, genau, so steckt mir das vor, Alter! Hier, Doppelkopfnuss, Alter! Ja, genau! Ja, genau! Ja, genau! Komm schon! Mann! Ich schlag dir jeden einzelnen Pfanne raus! Puh! Ich geh da, du Bier!